Gesundheit. Danke. Kennst du das auch? Das musst du niesen, wenn dir etwas blendet? Vierter Stock. Ich habe ja lange gedacht, es geht allen so. Aber es ist nur etwa jede fünfte Person davon betroffen. Verantwortlich für die besondere Ausprägung vom Niesreflex ist in dem Fall das sogenannte ACHOO-Syndrom. Das ist ein passend lustiges Akronym und steht für Autosomal Dominant Compelling Helio-Ophthalmic Outburst. Kurz ACHOO. Wenn du das ACHOO-Syndrom hast, musst du also niesen, wenn dich etwas blendet. Wieso das so ist, das ist im Moment aber noch nicht so ganz klar. Man geht mehrheitlich davon aus, dass bei Leuten mit dem ACHOO-Syndrom der Sehnerv in der Nähe von einem Nerv verläuft, der mit dem Niesreflex zu tun hat. Wenn dann ein Licht einen Impuls durch den Sehnerv schickt, wird der Niesnerv auch aktiviert und man muss niesen. Zum ACHOO-Syndrom, aber auch zum Niesen allgemein, gibt es bisher noch recht wenig Forschung. Das zeigt, dass die Wissenschaft auf viele Fragen noch gar keine Antworten hat und sich darum Forschen weiterhin lohnt. Man geht davon aus, dass es vererbbar ist. Das heißt, wenn du das ACHOO-Syndrom hast, dann gibt es eine 50-prozentige Wahrscheinlichkeit, dass dein Kind das auch hat. Haben es beide Eltern, dann steigt die Wahrscheinlichkeit sogar auf 75%. Kennst du jemanden, der immer niesen muss, wenn er oder sie an die Sonne kommt? Schick das Video dieser Person. Und Gesundheit.